Ich bin stumm. Nervas. Stumm ist, wenn man nicht redet und auch nicht danach, nach diesem Tag redet. Ich wünsche nicht reden. Wenn du das jemanden siehst, wenn du da so Leute kennst, dann nicht reden. Egal, also liefst du Kimi. Mir ist vorhin eingefallen, letztes Jahr war ich Michael verliebt und dann hat die Kimi mich nachts um 24. noch getrösten wegen Michael. Und dann wollte ich dir jetzt noch danken, weil ich natürlich für die Silvestergrüße schenke. Okay, letztes Jahr hat mir mit der Silvester gefällt. Okay, letztes Jahr hatten wir auch schon kein Silvestergemeinsamgut, weil ich sie es ja auch hinkriegen. Also ich bin manchmal ein bisschen scheiße zu dir. Das tut mir wirklich schlecht. Ja, was? Ich hab das echt lieb und wir sind beide die Dancequeen. Ja, ja, das ist echt lieb und guten Rutsch. Ich hab die Zeichensprache gemacht. Ich hab die Zeichensprache gemacht. Ich will, wie wir das ausmachen. Ja, da war ich jetzt beide umgehen.